Lince de Paul und Mike Moran sind nicht miteinander verheiratet. Sie leben beide in London. Er ist 28 und sie sagt, ich bin alt genug, um nicht zu antworten. Der Sessionmusiker Mike und die Dame Lince aus der Werbebranche wollen das nächste Eurovisionsfestival gewinnen. Gemeinsam haben beide eine Vorliebe für viel Schlaf und eine Abneigung gegen fettes Fleisch.